Hey, hey, vielen Dank, dass du eingeschaltet hast. Der folgende Gesprächsausschnitt stammt aus dem Crop FM Lagerfeuer Nummer 8. Am 23.08.2022 hatte ich das große Vergnügen, dort meine beiden UFO-Sichtungen berichten zu können. Eine Sichtung war 2011 in Porta Westfalica und eine zweite Sichtung war irgendwann 2016, 2017 so um den Dreh in Heidelberg. Ich hatte viel Spaß mit dem Gespräch und den wünsche ich dir nun auch. Möchte dir vorab aber noch eine wichtige Sache ans Herz legen. Wenn du dich für grenzwissenschaftliche UFO-Themen und etc. interessierst, dann lohnt sich ein Besuch der Webseite cropfm.at. Dort findest du ein Füllhorn an fast 500 Sendungen. Verschiedenste Themen von freakig bis streng wissenschaftlich, von absurd bis tiefgründig und viele Mischformen. Es gibt kaum ein grenzwissenschaftliches Thema, das dort nicht schon ausgelotet wurde. Und aktuelle Sendungen sind auch immer live, jeden zweiten Freitag. Du kannst dich per Call-in oder im Chat sogar direkt an einer Sendung beteiligen. Schau gern auch mal ins Archiv. Hier oben links, da gibt's den Button Archiv. Gib einen Suchbegriff ein und schau dich ein bisschen um. Es lohnt sich. Und vielen Dank an dieser Stelle auch an den Gründer, an Tarek, der das ja schon seit, dem Jahr 2000 betreibt, der mir gestattet hat sozusagen, diesen Ausschnitt zu verwenden und auf meinem eigenen Kanal zu veröffentlichen. Nun, viel Spaß wünsche ich dir jetzt bei der Schilderung dieses Ereignisses, das ich, wie ich finde, viel zu lange schon für mich behalten habe. Crop FM Ausgabe Nummer 490. Wir schreiben den 23. September 2022 und die Gäste heute Abend seid wieder ihr. Das Thema ist offen, die Skype und heute auch die Zoom-Leitung und sogar das Telefon. Herzlich willkommen zum Crop FM Lagerfeuer Nummer 8. Ja, und heute gibt es nicht nur den Cropcom, sondern natürlich auch die Skype-Leitung und zum ersten Mal sogar eine Zoom-Leitung sozusagen und damit auch die Möglichkeit, in die Sendung anzurufen. Einfach auf der Startseite gleich überm Ankünderbild. Dort habe ich das alles hingeschrieben, den Link auf Zoom und die Telefonnummern und die Meeting-ID, die man dann eintippen muss. Also es gibt keine Ausrede mehr. Zu dieser Sendung gibt es eine Website und jeder, der diese Sendung von wo und wie auch immer hört, sollte diese besuchen. cropfm.at. Hintergrundinformationen, Links, das komplette Archiv mit der heutigen fast 490 Sendungen und so weiter und so fort. cropfm.at und natürlich die großartigen Ankünderbilder von Matthias Töpfer und den CropFM Spendenbutton, den orangen Button mit dem Herz, den orangen Knopf mit dem Herz. Vielen Dank an alle, die ihn schon verwendet haben. Hörbuch Will Be Famous, ein Theaterstück von Andreas Peglau, kein Unbekannter auf dieser Sendung. Im Plot geht es um einen Fan, der auf sein Idol trifft und das nimmt beinahe einen tödlichen Ausgang, aber eben nur beinahe. In einem Rollentausch finden sie jeder ein wenig mehr zu sich und letztlich vielleicht zueinander. Das Hörbuch kann man sich nun gratis anhören auf der Website von Andreas Peglau und auf YouTube. Die Links findet man alle in der Crop FM News Sektion.
TR-3B versus UdSSR, so titelt ein Artikel, erschienen im UFO-Skriptorium. Und Wladislaw Raab schreibt da: In der Vergangenheit bin ich immer wieder darauf eingegangen, dass die UFO-Sichtungswelle von 1989 in Belgien und den angrenzenden Staaten einen etwas anderen Hintergrund hatte, als die meisten annehmen. Nachdem sich das Pentagon erklärte, dass es sich bei diesen Vehikeln nicht um amerikanisches Gerät handelte, begann eine der größten Sichtungswellen in der UdSSR. Und ja, mehr dann im Artikel von Wladislaw Raab im ufoskriptorium.blogspot.com. Und natürlich zur belgischen UFO-Welle gibt es ja auch eine sehr spannende Sendung im Archiv von Crop FM. Crop FM Lagerfeuer. Man kann über alles reden. Hallo Sabine. Hi Tarek. Ja, und hallo, liebe alle. Und okay, dann schauen wir mal. Wollen wir das Feuer wieder ein bisschen anfachen und schauen wir mal, wer sonst noch heute. Und es hat jetzt ständig jemand über Skype angerufen. Und da ist er wieder. Hallo. Ja, hi. Hallo. Hallo. Ja, Sebastian hier. Ich nenne mal den Vornamen. Ja? Ich weiß jetzt gar nicht, ob ich euch zeitversetzt gehört habe. Ich habe jetzt den Player ausgemacht, Das dass ist ich immer mich gut. nicht doppelt höre. Ja, auf jeden Fall. Also ich habe das heute gar nicht so gesagt, aber es sollte inzwischen sich rumgesprochen haben, den Player muss man auf jeden Fall ausschalten, da ist ein 7-Sekunden-Delay. 7 Sekunden. Deswegen war dieses Hallo plötzlich, während ihr noch gesprochen habt. Okay. Ja. Ja, ich höre dich seit 2005, daher Wow. sollte ich das eigentlich wissen. Naja, es ist, also diese Call-In-Sendungen sind ja neu. Also die sind ja erst seitdem ich das mit Sabine mache. 2018. Die 8. Sendung heute, in etwa alle 3 Monate. Ja. Genau, einmal im Quartal machen wir das auf jeden Fall. Genau. Ja, genau, das war echt ein bisschen plötzlich, weil ich hatte echt schon überlegt, euch anzurufen. Hatte mir dann irgendwie so im Kopf vorgestellt, dass das irgendwann im Dezember wahrscheinlich der Fall sein wird, aber ihr seid ein bisschen früher. Und ich wollte eigentlich von einer UFO-Sichtung erzählen, die ich mal hatte. Also es warten schon alle auf die UFO. Es muss ja eigentlich fast bei jeder Lagerfeuersendung zumindest eine UFO-Sichtung geben. Vielen Dank. Bitte. Ja, wenn die Zeit da ist, ich habe auch 2. Bitte. Ja. Tatsächlich. Das geht auf das Jahr 2011 zurück, im Sommer. Kurze Vorrede dazu. Ich habe deine Sendung, wie gesagt, seit 2005 gehört und war diesem ganzen grenzwissenschaftlichen Themenbereich immer so ein bisschen kritisch gegenübergestanden. Ich habe, wie gesagt, mit dem Studium fing das irgendwann so an, dass ich da, dachte, das ist alles nur irgendwie so eine Spinnerei in Anführungsstrichen. Also ich stand dem nicht ablehnend gegenüber, ich war immer interessiert, deswegen habe ich dann auch deine Sendung gehört. Und
Wie gesagt, manche Dinge fand ich wirklich ein bisschen weird. Also zum Beispiel Achtung, jetzt trete ich wahrscheinlich einigen auf die Hühneraugen, aber ich sag's einfach mal so, diese ganzen Crop Circles und so, da dachte ich mal so, das ist menschengemacht. So, kommt, hört auf, was reißt ihr da hin, was geht ihr da rein? Das ist doch... ich war da ziemlich oft und ja. ich würde da nicht meine Hand dafür ins Feuer legen, dass jetzt, also menschengemacht ja, aber mit konventionellen Mitteln bin ich mir jetzt nicht so sicher. Aber ich hatte auch jemanden mal zu Gast, den Mark Pilkington, der mit den Circle Makers sehr eng verbunden ist und der mir versichert, alle sind menschengemacht. Sogar der eine in Milk Hill mit über 609 oder 409 einzelnen Kreisen, der in einer regnerischen Nacht entstand und so. Ich weiß es nicht, aber es ist sehr beeindruckend. Also ich war wirklich oft dort in Wiltshire. Es war immer eine großartige Stimmung. Also ja, keine Ahnung. Inzwischen ist das also das ist alles vorbei. Die Kreise entstehen noch immer, aber ist nicht mehr so wie früher. Ja. Es ist nicht mehr so, wie es früher nie war. Okay. Ja, wie gesagt, ich war nie wirklich ablehnend. Ich habe das interessiert gehört, auch was du so erzählt hast, was du für Gäste hattest, auch wenn es manchmal wirklich freakig war so, aber es waren auch wirklich wahnsinnig interessante Gäste dabei. Und dann kam das Jahr 2011 irgendwann. Ich habe damals alleine gelebt und ein Freund von mir hat mich gefragt, ob ich nicht einen Hund für 8 Wochen übernehmen möchte. Also ich nenne das immer so meinen Gasthund. Den habe ich dann sozusagen stellvertretend übernommen, weil die Halterin war damals in Therapie oder sowas in der Richtung. Und als der Hund dann da war, dachte ich mir, jetzt hast du ja Verantwortung. Der Hund ist da, du musst ihm Futter geben, du musst ab und zu mal Gassi gehen mit ihm und 3-mal mindestens am Tag. Und somit bin ich eben halt auch vorm Schlafengehen mit ihm rausgegangen. Da war es dann schon dunkel. Und wir haben immer unterschiedliche Strecken genommen, aber an einer Stelle sind wir eigentlich regelmäßig vorbeigekommen. Und zwar war das so ein Feldweg in der Nähe des Waldes. Und ihr hört mich noch, ne? Wir hören dir gebannt zu. Okay, weil es so wahnsinnig schweigsam ist gerade. Ich kann das Feuer ein bisschen wieder machen. Ja, gerne. Ja? Bitte. Genau, das war so ein Feldweg in der Nähe des Waldes und das war dann so eine Kurve. Da fuhren praktisch keine Autos. Und da standen wir jede Nacht. Und in dieser Kurve dachte der Hund sich, Mensch, ich muss mal das Feld erkunden oder den Wald. Der rannte dann ins Feld und in den Wald dann meistens auch. Ich habe ihn eigentlich nur noch gehört. Und ich stand dann immer eine Viertelstunde und habe auf ihn gewartet, bis er wieder kam. Und ich habe mich wahnsinnig gelangweilt in dieser Viertelstunde. Ich stand dann da, Hände in den Taschen und habe in die Sterne geschaut und dachte mir, es könnte ja ein guter Gedanke sein, jetzt einfach mal zu gucken, ob da irgendwo ein UFO ist da oben. Ja, und so vergingen dann die Tage und tatsächlich auch die Wochen. Ich habe immer in die Sterne geschaut und ich weiß nicht, wie es euch da draußen geht, aber mir geht es so, dass ich da gemerkt habe, dass ich das relativ selten mache. Ich sitze meistens in irgendeiner Stube vor irgendeinem PC und starre auf irgendeinen Bildschirm. Ja, oder bin mit der Familie unterwegs oder gehe einkaufen oder so. Aber nachts rausgehen und einfach in die Sterne schauen, das mache ich doch sehr selten. Eigentlich nie, tatsächlich. Und das ist mir damals aufgefallen und ich habe das wirklich genossen, da jeden Abend zu stehen und in die Sterne zu gucken. Und da ist auch nichts passiert. Da ist wirklich nichts passiert. Da waren halt die Sterne so, ne? Manchmal waren Wolken da, manchmal habe ich irgendwelche Satelliten gesehen, die halt in gerader Bahn darüber flogen. Und ich dachte mir, okay, ja, kannst du ja auch sparen. Obwohl, kannst du ja nicht sparen, weil es ist schön. Es ist schön, in die Sterne zu gucken. Herr Nick würde dich lieben, ne? Banalität, ne? Also, banal. Ja, also Sternenhimmel ist nicht banal, finde ich, aber ja. Richtig, absolut. Ist überhaupt nicht banal, ne? Es ist eigentlich so ein Moment, wo man einfach, auch wenn kein UFO vorbeifliegt, einfach mal denkt, hey, ist toll. Ist toll, dass ich lebe, danke. Toll, dass ich das alles sehen darf. Und ich habe dieses Datum, das habe ich nicht
notiert. Es war irgendwann im Juni oder so vielleicht. Es war auf jeden Fall dunkel draußen. Und wir standen da so wie jede Nacht. Der Hund war im Unterholz oder sonst wo. Ich habe ihn halt nur gehört und ich guckte dann so nach oben und sah in die Sterne. Und dann habe ich da irgendwo so ein sehr, sehr milchiges, durchsichtiges Licht gesehen, irgendwie so ganz schwach, was sich bewegt hat. Und mein erster Gedanke war, naja, okay, wieder ein Satellit, schön. Dann bin ich dem gefolgt und plötzlich machte dieses Licht eben halt so eine 80, 90 oder 110 Grad Wendung in irgendeine Richtung. Mhm. Ein Klassiker. Richtig, ich wollte vorab auch sagen, das ist eigentlich ein Klassiker, was ich berichte. Trotzdem, für mich war es in dem Moment, hä? Was, hä? Das Satellit auf Abwägen. Ja, richtig. Und man kennt das vielleicht, wenn man in die Sterne schaut, man hat manchmal das Gefühl, da bewegt sich was. In Wahrheit bewegt sich nichts. Es ist einfach nur so ein visueller Effekt so. Das heißt, ich habe meinen Blick dann immer abgewendet, habe ins Feld geschaut, habe wieder in die Sterne geschaut, habe dieses Licht gesucht. Es hat sich aber immer noch bewegt. Und das habe ich bestimmt 5 bis 10 Mal gemacht, dass ich wirklich geprüft habe, ob sich das jetzt wirklich bewegt oder ob es nur eine Illusion ist. Ja, dann habe ich sie also gesehen, diese langsam dahinrollende weiße Billardkugel, die immer wieder abgestoßen wurde von irgendwelchen unsichtbaren Banden. Das ist das einzige Bild, was ich in dem Moment tatsächlich dann auch im Kopf hatte. So, also, wenn ich das irgendwem beschreiben sollte. Mhm. Ja. Und das ging wirklich mehrere Minuten lang so. Also wie gesagt, ich stand da mit dem Hund immer 10, 15 Minuten, habe gewartet, dass er wiederkam. Ja. Und dieses Licht hat sich die ganze Zeit so bewegt wie eine Billardkugel. Und ich habe mich da schon gefragt, ja, okay, was soll das? Warum bewegst du dich wie eine Billardkugel? Das ergibt überhaupt keinen Sinn. Es gibt einen Trau deinen Augen-Bericht, das ist auf der UFO-Themenseite, der heißt auch irgendwas mit die Billardkugel. Es gibt einen ähnlichen, es gibt einen ähnlichen Bericht, der hat auch diese Assoziation mit einer Billardkugel. Ja, genau. Also es war keine satte, weiße Billardkugel, es war sehr, sehr schwach zu sehen. Also ich habe ja wirklich ewig in die Sterne da geguckt und ich glaube, wenn man einfach vorbeigegangen wäre, man hätte es wahrscheinlich gar nicht gesehen. Irgendwann blieb diese Kugel stehen. Und das war wirklich wie in einem, sage ich mal, schlechten Film, in Anführungsstrichen. Die blieb einfach stehen und ich hatte den Eindruck, die guckt mich jetzt an. Die merkt gerade, dass sie beobachtet wird. Und dann ist sie in den Hintergrund zurückgewichen, so wie Homer Simpson, der in die grüne Hecke zurückweicht. Ich weiß nicht, ob ihr das Meme kennt. Ja, wer kennt es nicht? Richtig. Und so wurde sie immer blasser, bis ich einfach nur noch Schwärze gesehen habe. Und relativ langsam, also es war nicht so ein Zack-Effekt, so weg. So, nee, es ist wirklich sehr, sehr langsam. Fade-out, genau. Ja. Okay, dann stand ich da im Dunkeln. Und dann kam auch der Hund zurück aus dem Feld und wir sind wieder nach Hause gegangen. Und ich dachte mir, okay, dachte ich die ganze Zeit. Jetzt hatte ich also eine UFO-Sichtung. Okay. So ist das also, okay. So ist das also, genau. Die nehmen einen nicht gleich mit, die stellen sich auch nicht vor, da kommt keiner raus. Es war ja sehr weit weg, oder? Also wenn du das für einen Satelliten gehalten hast, war das ja. Keine Ahnung, ne? Ich glaube nicht schätzbar, ja, aber könnten hunderte Kilometer gewesen sein wahrscheinlich. Ja, und ich tue mich auch schwer, da die Geschwindigkeiten einzuschätzen. Also ja, natürlich, wenn du die Entfernung nicht weißt, nicht wirklich möglich. Richtig, ja. Genau, relativ unspektakulär, aber ich muss sagen, ab dem Zeitpunkt hat sich mein Weltbild leicht verschoben.
So möchte ich es mal sagen. Ja, also in Richtung, okay, das nächste Mal, wenn ich Crop FM höre, dann sage ich nicht gleich, Aha, nö, ist... Siehst du das? Mhm. Ja. Ja. Naja, jetzt lachst du nicht mehr, gell? Ja. Nee, lachen habe ich nie, ne? Aber Ja. ich dachte mir schon so, ja, ich höre den Leuten einfach mal zu. Ist eine gute Idee, glaube ich. Wirklich. Ja, wirklich? Wenn ich Ja. diese Sichtung dazu gebracht hat, großartig. Mehr geht ja gar nicht. Das ist eher das Beste, was passieren kann. Ja, richtig, denke ich auch. Und das ist, wenn ich ein Lob loswerden darf für deine Na, Sendung. jetzt hör's. Na, ich weiß, du magst es nicht. Nein, ich freue mich total. Das ist ja blöd. Ich freue mich natürlich total. Also bitte. Richtig, es nimmt halt manchmal vielleicht viel Zeit in Anspruch, da könnte man über Wichtigeres sprechen, aber wie gesagt, seit 2005 höre ich dir zu und Wahnsinn. Das ich ist schon stell Lob da- genug. ja, das ist Wahnsinn, das sind 17 Jahre oder was jetzt, ne? Irgendwie. Gott, wirklich. Und wenn ich mir manchmal so in alte Sendungen, manchmal höre ich mir die an und denke mir, wow, die Stimme ist erstens mal anders. Das heißt, du hast andere Mikrofone inzwischen mal über die Zeit getestet. Jemand fragt in dem Moment, was für ein Mikrofon ich verwende. Sehr gern, sage ich. Der Sabine spricht in ein Levitt mit einem Röhrenverstärker von Universal Audio und ich spreche in ein Austrian Acoustics A18, heißt das, glaube ich, mein absolutes Lieblingsmikro. Und der Tarek ist ein absoluter Nerd, was Mikrofone anlangt. Kann ich nur... Naja, es gibt größere. Naja, nicht. Und einen Neve-Verstärker, auf den ich sehr stolz bin. Ja. Ja, muss ich mir merken auf jeden Fall. Ich habe hier so ein Rode NT2A irgendwas. Aber du hast auch schon 2011. ein Kompliment aus dem Chat bekommen, dass es sehr gut klingt. Danke. Ah, du klingst sehr gut Ja. auch. Ja, genau. Das ist Du vorhin klingst, schon gleich dieses nach dem rein. Dieses Kompliment muss ich verstärken. ja, das ist Rode halt, ne? Die machen gute Mikrofone, die halten ja auch wirklich Jahrzehnte. Ist es dieser, man verzeih mir den Ausdruck, Elefantenpimmel? Dieses graue, große Ding? Mhm. Also, das heißt so im Jargon, wirklich. Es schaut da, wenn man sieht, weiß man warum. Ja, genau, das ja auch Alex Jones zum Beispiel verwendet, ne? Ja, wahrscheinlich habe ich das aus dieser Richtung irgendwo mal gesehen und dann gekauft, weil so ein Nerd bin ich da nicht. Aber ich habe mir deinen Namen, werde ich mir auf jeden Fall notieren. Und irgendwann, wie gesagt, ich finde das auch immer gut, wenn man gut klingt. Also das finde ich leider furchtbar, muss ich sagen. Das mag ich überhaupt nicht. Aber jemand fragt Kondensatormikrofone. Ja, genau. Die beiden, die wir da haben, sind Doppelmembran-Kondensatormikrofone mit einstellbarer Richtcharakteristik. Und die mag ich. Also man merkt es, wenn man deine Sendung verfolgt, über die Jahre auf jeden Fall. Ja. Deine Stimme verändert sich über die Jahre wirklich. Also wenn ihr zuhört und ihr hört den Tarek noch nicht so lange, macht mal Sendungen von 2003, 2005 an. Oh Gott, das ist so... Ja, okay, ja. It's out there. Aber das war dann noch Helsinki, oder? Natürlich. Ja. Bis 2015, ja. Ja, Wahnsinn, was so ein Mikrofon anstellen kann. Das ist echt toll. Ja, die Stimme verändert sich natürlich auch und so weiter. Und ein bisschen was habe ich auch dazugelernt in den Jahren. Also ja, es hat viele Faktoren. Also ich spreche jetzt auch anders. Also wenn ich mir die ersten Sendungen anhöre, das ist wer anderer. Ich frage mich dann oft, sehr selten höre ich dann irgendwie zufällig da in irgend sowas rein. Das ist so schräg irgendwie. Also. Was mir da einfällt, ist jetzt länger her, dass ich mal älteres... Tareks Stimme ist männlicher geworden. Schreibt jemand. Danke. Leider schreibt es ein Mann, aber okay. Das kann ich nicht beurteilen, aber von der Stimme her würde ich sagen, dass deine Stimme sehr jung klingt. Danke. Grundsätzlich. Also damals, ich glaube, du warst schon, weiß nicht, was du 30, als du angefangen hast, so ungefähr? Ja. Spät berufen. Ja, da warst du, also unglaublich jung klang die Stimme damals, so wie Anfang 20. Also das ist überhaupt nicht beleidigend gemeint, überhaupt nicht. Ne? Ich fand deine Stimme immer gut, deswegen bin ich auch, habe ich auch weiter zugehört, weil ich das wirklich auch, wie gesagt, das Zuhören auch immer angenehm fand. Ja, aber nochmal zu der UFO-Sichtung. Also damals habe ich wirklich gedacht, okay, das ist jetzt ein UFO. Inzwischen denke ich, kann auch eine Drohne gewesen sein. Ne? Damals war dieses Drohnenthema noch nicht so... Kann sein, ja, definitiv. Wann war das? 2011. Ja, also natürlich, klar. Also kommt darauf an, wie abrupt diese Richtungsänderungen waren, aber Drohnen können schon sehr abrupte Richtungsänderungen vollführen. Ja.
aber halt dann aber nicht in hoher Geschwindigkeit. Also wenn es eine Drohne war, dann war sie nicht so weit weg, ja, je nachdem, wie abrupt diese Richtungsänderung war. Ne? War sehr weit weg. Also ich habe ja, wie gesagt, nur diese Funzel, also dieses wirklich milchige Dingsbums da gesehen, also was kaum wahrnehmbar war. Und auch nichts gehört, ne? Wahrscheinlich. Nichts gehört, nee. Also muss es auf jeden Fall weit weg gewesen sein, aber klar, ja. Ja. Gut, man weiß nicht, was die alles entwickeln. Damals war es für mich irgendwie, okay, das ist krass, diese Richtungsänderung, das ist einfach 90 Grad, und dann, ich nehme es wie eine langsame Billardkugel wahr. Das heißt, in Wahrheit war die Geschwindigkeit wahrscheinlich sehr hoch. Ich tue mich da schwer, das einzuschätzen. Ja. Aber wie gesagt, inzwischen, ich hatte auch noch eine zweite Sichtung, die auch sehr strange war. Soll ich davon noch erzählen oder wollt ihr Feierabend machen? Ja, irgendwann mal eine Feierabend machen, aber ja. Bitte, gern, ja. Das war 2016, 2017. Also damals, um das einzuordnen, da habe ich in der Nähe von Bielefeld gewohnt. 2016, 17 war das dann Heidelberg. Es war ein Ortsteil von Heidelberg, aber im Odenwald drin, im Hanglage. Wir hatten da eine schöne kleine Dachterrasse, wo wir abends ja sehr gerne uns hingelegt haben, in den Wald hineingeschaut haben. Wobei die Sichtung nicht abends war, das war irgendwann später Nachmittag, im Sommer auch wieder. Und wir lagen da auf unseren Liegen und haben einfach so in die Wolken geguckt und haben uns unterhalten. Also meine Frau und ich. Und meine Frau sagte dann irgendwann, du, da ist wieder eins von deinen UFOs. Die sind jetzt schon deine, ja? Richtig, das habe ich in dem Moment auch gesagt. Erstmal, ich glaube, das Erste, was ich gesagt habe, ich bin nicht Kaliber Trieb. Ich sehe die nicht immer. Und die gehören auch nicht mir. Und doch, da ist was. Und dann zeigte sie nach oben und ich guckte dann dahin und dann war dann so ein rotes Licht oder rot-orangenes Licht. Entfernung tue ich mich auch wieder schwer, aber ich dachte im ersten Moment, das ist die ISS. ISS bei Tageslicht oder wie auch immer. Ich habe die immer nur nachts mal gesehen und ist immer ein relativ grelles, starkes Licht. Man kann das deutlich erkennen. Und das habe ich ja dann auch gesagt, das wird die Raumstation sein. Und habe dann direkt mein Handy gezückt und diese App geöffnet, wo man den Verlauf der ISS sehen kann, wo die gerade ist. Und habe ich gesagt, nö, die ist gerade in Australien oder über Australien. Dann ist das nicht die ISS. Dann habe ich wieder hochgeguckt, dann war dieses Licht immer noch da. Dann ist das so eine militärische Übung wahrscheinlich. Das ist so ein, weiß nicht, wie man das nennt, so ein Flare. Ja. Diese Positionslichter. Meine Frau hat das nicht so interessiert, komischerweise. Ich sagte dann, ja, wird so ein Flare sein. Und ich guckte dann eine Weile hin und da vergingen auch wieder die Minuten und das Ding ging einfach nicht weg. Das hing einfach da. Aber wenn es die ISS gewesen wäre, hätte es sich ja bewegen müssen. Auch, richtig, ne? Weil die ist ja mit genau. 20.000 km/h oder so unterwegs, ja. Genau, dass die mal zwischendurch anhält, ist unwahrscheinlich. Ja. Unmöglich. Ja. Wäre dann halt auch wieder andere Physik. Ja, da war wirklich nur dieses Licht und dachte ich, ja gut, das ist vielleicht die Venus. Da habe ich geguckt, wo ist die Venus gerade? Man kann es ja auf dem Handy heutzutage alles sehen, wo die Dinge so sind. Die Venus war es auch nicht. Es war einfach ein orangenes, ins Rötliche gehende Licht. War an der Stelle irgendwas? Also man kann ja dann, gibt es so Apps, wo man das dann in die Richtung hält und dann sieht man, wenn dort irgendein astronomisches Objekt ist. Nee, das habe ich nicht benutzt. Also okay. Nee. Aber es war Tag, wie gesagt, es war ja am Tag und es war wirklich sonst nichts zu sehen, außer vielleicht ein paar Wolken. Mhm. Und es war einfach nur da. Ne? Es stand dort wirklich eine ganze Zeit lang. Und ich war wirklich schon versucht, jetzt mache ich mal ein Foto. Man macht ja sonst selten ein Foto von einem UFO und dann. Außer man ist Kalibertrieb. Ja, richtig. Und dann ist es auch ein Klassiker. Dann ging dieses Licht aus wie ein Fernseher.
Wie diese alten Röhrenfernseher, wo dieses Licht in der Mitte ist und dann langsam oder schnell nach hinten wegweicht. Und so war das da auch dann. Okay, in dem Moment habe ich gar nicht an UFO gedacht tatsächlich. Ich dachte, okay, das ist irgendein Flare, also so ein militärisches Ding. Einige Wochen später war ich auf dem Blog auf dem UFO-Skriptorium-Blog von Wladislaw Raab. Mhm. Und auf der rechten Seite in seiner Leiste war genau dieses Licht zu sehen, was ich gesehen hatte. Ich dachte, das kann jetzt nicht sein. Ich sehe jetzt nicht dieses Licht dabei bei UFO-Skriptorium. Klicke drauf, guck mir das an und da wird genau das beschrieben. Allerdings nicht über Heidelberg, sondern über München. Okay. Und genau der Zeitraum passte auch. Das war Sommer, glaube ich, irgendwann. So. Ja gut, das Ding war halt in München und in Heidelberg. Hat mal Hallo gesagt. Offensichtlich, ja. Mhm. Ja, wie gesagt, es war keine wirklich spektakuläre Sichtung, aber es war eine Sichtung, definitiv. Und wir haben bis jetzt keine Erklärung. Die kann ich leider nicht mitgeben. Ja. Also ich kann mich an das, glaube ich, erinnern. Aber das ist schon länger her jetzt, ne? Ja, 2016, okay. 2017, so um den Dreh. Ich kann mich... Ja, so ist es halt mit UFO-Sichtungen. Wir wissen nicht, was sie sind. Deshalb sind es ja UFOs. Ne? Ja, und selten machen sie sich so bemerkbar, dass man genau weiß, so ist das. Ja, also deine Beobachtungen sind jetzt alle von der Ferne, von sicherer Entfernung sozusagen. Dann. Mhm. Aber es gibt ja andere, die das dann wirklich von nächster Nähe aus sehen. Und dann wird es halt, oder wo sogar Landungen passieren. Ich meine, keine Ahnung, also das geht für mich immer so ein bisschen dann über in Paraphänomene und also da verschwimmt für mich dann auch immer alles. Und diese Beobachtungen, wo die auch wirklich ganz nahe kommen, haben ja auch meistens eine absolut absurde Seite. Ja. Also ich denke da, ich glaube in den 50ern in Frankreich, wo dann so ein eiförmiges UFO ausgerechnet im Garten landet und dann steigen da ein paar aus und bitten den um irgendeine Art von Mehl, Oat Flavor, glaube ich, und machen dann so Fladen und er schaut dann in dieses UFO rein und drinnen schaut es aus wie in einer Küche und die geben ihm sogar an mit von diesen Fladen und einen hat er gegessen und den anderen hat er dann, glaube ich, untersuchen lassen und ja, es war ein ganz normaler Fladen. Also, man verstehst, aber er erzählt halt, dass da ein eiförmiges Objekt mit nicht weiter wahrnehmbarem Antrieb oder exotischem Antrieb offenbar in seinem Garten landet. Ne? Und das ist, keine Ahnung, ne? Absurd. Ganz genau. Und ich habe solche Beschreibungen und Erzählungen früher immer abgelehnt, tatsächlich. Also ich habe, sagen wir mal mit 14, 15, 16 hatte ich so meine UFO-Phase, Grenzwissenschaftsphase, wo ich viele Bücher gelesen habe. Und irgendwann kam irgendeine Erzählung von einem Mann, der im 18. oder 19. Jahrhundert irgendwie angeblich solche Sprungkräfte gehabt hat, dass der über Jumping Häuser Jack Flash. Ja, kann sein. Ja. Und ab dem Punkt war es so, wo der Moment erreicht war, wo ich dachte, nee, das ist, da erzählt jetzt irgendwer was, eine Geschichte und die will er einfach nur zu Geld machen in der Szene. Nee, nicht mit mir. So, dann habe ich das Buch zugeschlagen. Aha. Ja, es war in London, glaube ich, in den 1880ern, glaube ich. Ich kenne die, ja. Großartig, ja. Das sind dann schon so Kielsche, Fordsche Phänomene sind das eigentlich dann, wie man so schön sagt. Ja. Also, John Keel. Da war bei mir irgendwo ein Cut, wo ich sagte, da gehe ich nicht mehr mit. So, das glaube ich einfach nicht mehr und ich möchte sowas auch nicht mehr lesen. Spring-Heeled Jack schreibt da jemand. Ja. Okay, ich glaube doch nicht Jumping Jack Flash, ich glaube, das ist eine Stones-Nummer. Okay, Genau. Spring-Heeled Jack anscheinend. Okay, gut, dass das immer noch bekannt ist, gut. Ich meine, das ist ewig her, dass ich das gelesen habe. Ja. Mhm. Aber, diese Sichtungen haben dann dazu beigetragen, dass ich einfach denke, ja, warum nicht? Warum sollte das nicht passiert sein? Wer bin ich, dass ich darüber urteile,
was da mal passiert ist vor ein paar hundert Jahren. So. Ist schwierig. Mhm. Ja, man kann nicht einmal beurteilen, was vor 2 Tagen passiert ist. Irgendwo Richtig. anders. Ne? Also über Kiew, das kann man jetzt auch schauen. Ich habe ja auch diese Newsmeldung, da, Genau, wo sie jetzt massenweise irgendwelche komischen Objekte sehen. Ja, keine Ahnung. Ich meine, da ist gerade ein Kriegsschauplatz. Also da wird viel exotische und geheime Technologie unterwegs sein. Ja. Ich meine, ich werde auch nicht müde zu betonen, dass UFO kein Synonym für außerirdisches Raumschiff ist, sondern für genau das, was es ist. Ein Objekt, das zumindest zu dem Zeitpunkt nicht näher identifiziert werden kann. Und es kann alles Mögliche sein, inklusive einer Sinnestäuschung. Ja. Allerdings, wenn sie fotografiert wird, ist Sinnestäuschung schwierig. Also dann war schon irgendwas wirklich da. Aber wie auch immer. Ja. Ja, du, also danke für die Einblicke in deinen persönlichen Werdegang in Sachen UFO. Ja, gern geschehen. Ich meine, du hast einen wesentlichen Teil dazu beigetragen. Also wie gesagt, ich sage sehr oft, wie gesagt, es tut mir leid. Deine Sendung höre ich jetzt wirklich schon ewig und ich dachte jetzt wirklich neulich, ja, ich habe nie was zurückgegeben. Ich habe nie gespendet oder so, ne? Dann kann ich wenigstens mal anrufen. Und Danke. Ja. Genau. Und irgendwo bist du auch mit deiner Sendung wirklich teilweise, also bei 15 Jahren kann man schon von lebensbegleitend irgendwo sprechen. Also zumindest freue ich mich immer auf deine Sendung. Klar, ich habe viele Sendungen auch nicht gehört, ne? Aber trotzdem, Sabine, Tarek, tolles Format mit dem Lagerfeuer und ich will das auch nochmal sagen, weil das wurde auch im Chat öfter mal erwähnt. Wenn dann das große Jubiläum ansteht, ich glaube, da gibt es einige Zuschauer, die keine Kosten und Mühen scheuen würden, zu einem Lagerfeuer anzureisen, das im Real Life stattfindet. Ja, schau mal. Also es wird ein Lagerfeuer geben. Ja. Also ich das weiß, habe du ich magst jetzt das schon. nicht so, aber ja. Ja, das ist, weißt du, also ein Lagerfeuer dann im Freien zu veranstalten und das live zu übertragen, weißt du, es ist aufwendig. Nee, und nicht übertragen. als Nicht übertragen. Party Einfach nur ein paar Leute Als einladen. Party. Also eine Party, ne, aber also die 500. Sendung, das weiß ich jetzt schon, die wird ein Lagerfeuer. Ich habe keine Lust, da jetzt mir noch irgendwas Großartiges auszudenken, oder so, sondern das wird einfach eine Party für uns alle dann. Ja, das Vielleicht auf gibt es noch jeden Fall. irgendwas, vielleicht denken wir uns vielleicht noch irgendwas aus, aber im Wesentlichen wird es ein Lagerfeuer. Ja, du, also ich fühle mich geehrt, dass du schon so lange diesen seltsamen Ausführungen und zum Teil aber zum Teil natürlich auch seltsamen Ausführungen zuhörst und meinen Ausführungen und überhaupt. Und es geht ja eigentlich hauptsächlich um die Gäste, beziehungsweise in diesem Format um die Anrufer und Anruferinnen. Heute hatten wir hatten schon wieder keine Anruferin bis jetzt. Vielleicht kommt noch eine. Eine geht sich vielleicht noch aus. Jedenfalls vielen Dank und vielleicht hören wir uns ja wieder mal. Ja, mal schauen, wenn ich mal wieder was sehe, ich werde es berichten. Gerne. Okay. Danke Aber für deinen vielen Dank Anruf. euch beiden und alles Gute und wie du immer so schön sagst, gehabt euch wohl. Mach's gut. Gehabt euch wohl, sage ich nicht. Ne? Nee, sagst du das nicht? Was Nein, gehabt euch wohl, sage ich nicht. Ne? Nein, ich sage, macht es gut. Macht es gut, stimmt. Macht es gut, stimmt, das hast du immer. Alles klar. Großes Danke und tiefe Verbeugung und bis bald. Bis bald. Bis bald. Ciao. Ciao. Ja, eine geht sich wahrscheinlich noch aus und dann, es wird schon wieder warm darin. Ja. Der Röhrenverstärker erheizt. Aber gar nichts, also im Sommer war es schlimmer. Ne? Vor allem, wenn man dann ja auch das Fenster zulassen muss und so, wegen der Nebengeräusche von Das draußen. war ein toller Geschichtenerzähler, schreibt da jemand. Ja, fand ich auch, wirklich. Und hat super geklungen, finde ich. Ja. Also das ist Ein wirklich- kaufbares oder gewinnbares T-Shirt zur 500. Sendung. Über T-Shirt und so haben wir ja letztens auch gesprochen. Ne? Ich habe, es tut mir Weil- leid, ich hab nicht die Zeit. Es ist so.